fast voll Gold ist. Bis zum Rand. Das wird dein Leben. Den Korb hätten wir, aber er wird leer bleiben. Denn wo sollen wir jetzt, mitten im Winter, Schneeglöckchen herkriegen? Tröste dich, heute wird niemand welche finden. Sieh doch, alles ist dick verschneit und ein Wetter, dass man keinen Hund vor die Türe jagt. Jetzt haben wir es nicht mehr weit. Vielleicht kann man doch mitten im Winter Schneeglöckchen finden. Sicher wachsen sie sogar am besten, wenn sehr viel Schnee liegt. Und warum heißen sie sonst Schneeglöckchen? So kalt ist es doch gar nicht. Stell dich nicht so an. Wärm dir die Hände, aber beeil dich. Du musst gleich noch mal hinaus. Bei diesem Schneesturm? Wohin denn? Wohin? In den Wald Schneeglöckchen pflücken. Jetzt zu Silvester? Aber die blühen doch erst im Frühling. Dummste Rede. Du hast gehört, was wir gesagt haben. Geh jetzt. Und wag es nicht, ohne Schneeglöckchen zurückzukommen. Nein, ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Ich kann beim besten Willen nicht mehr. Ein Wolf! Nimm mich grollt der Frost, wütend tobt Nordost, ruppig ist mein Fell, kahl an mancher Stell. Meine Tage sind voll Plage, schwach bin ich und müd, doch der Schlaf mich flieht. Die Silvesternacht hat zur Ruhe gebracht alles Volk im Wald, rings kein Laut erschallt. Einsam war ich, nie mehr lach ich, und der Hunger schwer läuft mir hinterher. Oh, ich wittere, wittere Menschenfleisch, das gibt einen leckeren Silvesterschmaus. Wenn dir dein Leben lieb ist, befolge meinen Rat. Zieh deines Weges, Braupelz. Rühr niemanden an und sieh zu, dass dich niemand anrührt. Ich warne dich, du weißt, ich habe scharfe Augen. Ich sehe alles, nichts entgeht mir weit und breit. Was siehst du denn? Ein großes Feuer. Wo? Wo? Dort, in der Lichtung. Oh. Es funkelt, als wäre ein Stern in den Wald gefallen. Mit Geknister, lass ihn weiter.
sei herzlich willkommen. Erlaubt ihr, dass ich mich an eurem Feuer wärme? Gern. Aber gib Acht, dass du dich nicht verbrennst. Du hast einen Korb bei dir. Was suchst du denn? Sicher Tannenzapfen zum Heizen? Nein. Leider keine Tannenzapfen. Du willst doch nicht etwa Pilze sammeln, oder vielleicht doch? Nein, ich sammle auch keine Pilze. Der Korb ist für Blumen. Meine Stiefmutter hat mich in den Wald geschickt. Ich muss für sie Schneeglöckchen pflücken. Hörst du? Tja, Bruder April, wenn sie auf der Suche nach Schneeglöckchen ist, dann kann sie natürlich nur dein Gast sein. Willst du sie nicht begrüßen? Glaubt mir, ich würde gern mit euch lachen. Aber mir ist nicht danach zumute. Die Königin hat demjenigen, der ihr einen Korb voll Schneeglöckchen in den Palast bringt, einen Korb voll Gold versprochen. Das hörte meine Stiefmutter und sofort musste ich in den Wald Schneeglöckchen suchen. Ich fürchte, wir können dir nicht helfen. Alles ist tief verschneit. Mit den Schneeglöckchen wird sich die Königin schon bis zum Frühjahr gedulden müssen. Ich weiß, aber was soll ich machen? Ich darf nicht ohne die Blumen zurückkommen. Also auf Wiedersehen und vielen Dank fürs Aufwärmen. Warte doch, Mädchen, einen Augenblick. Ich bitte dich, Bruder Januar, lass mich nur eine Stunde an deiner Stadt regieren. Ich wäre einverstanden. Aber vor dir sind noch der Februar und der März an der Reihe. An mir soll's nicht liegen. Ich lass ihn gern vor. Ich bin dabei. Es herrsche der Bruder April. Wenn es so ist, dann kann ich dir deine Bitte erfüllen. Auf ihr Flüsse rauscht im Chor, sprengt der Ufer enge, riecht ihr Ameisen hervor nach des Winters Strenge. Durch das Unterholz im Wald stapft der Bär mit Mühen, Vogelsang aus Zweigen schallt, Schneeglöckchen schon blühen. Natürlich, das ist sie. Ich habe sie auf den ersten Blick erkannt. Ja, wir Wintermonate begegnen ihr oft. Bald trifft man sie mit den Eimern am Eisloch, bald mit einem Bündel Holz im Wald. Und zu allen ist sie freundlich. Wir, die Sommermonate, können auch nur das Beste von ihr sagen. Das will ich meinen. Schon vor Sonnenaufgang arbeitet sie im Garten, jätet Unkraut oder entfernt die Raupen. Und wenn sie in den Wald geht, bricht sie nie sinnlos einen Zweig ab. Sie liebt die Pflanzen und die Tiere. Ich sehe, dass auch ihr, meine Brüder, nur Gutes zu berichten wisst. Und darum will ich ihr zur Belohnung meinen Ring schenken. Du tust recht daran. Gib ihr den Ring. Sie hat ihn verdient. Ihr wart so gut zu mir. Lebt wohl und habt vielen Dank. Warte, damit du uns nicht vergisst. Und wenn es dir einmal schlecht geht und du bist in Not, dann wirf ihn auf die Erde und rufe: Rolle, rolle, Ringlein mein, auf des Frühlings Stufen drein, in des Sommers Flur hinein, in des Herbstes Kämmerlein. Auf des Winters Teppich dann, komm ans Neujahrsfeuer ran. Und sofort eilen wir dir zu Hilfe. Alle 12 auf einmal. Mit Sturm und Gewitter, mit Sonne und Schnee. Nur eins. Verrate keinem Menschen, wie du hierher gekommen bist. Den Weg zu uns darfst du niemandem zeigen. Das musst du versprechen. Ich verspreche es. Ich werde den Weg zu euch niemandem zeigen. Lebt wohl, ihr 12 Monate. Lebe wohl, kleines Mädchen. Hey, der Vater Mond! Komm hervor aus deinem Wolkenhaus!
und geleite unseren Gast. Nimm deinen Stab zurück, Bruder Januar. Ich glaube, du kannst jetzt weiter regieren. Einen Augenblick Geduld, Bruder Dezember. Ich muss mich erst noch bedanken. Vielen Dank, Gevatter Mond. So, Bruder April, es ist an der Zeit. Aus des Nordens eisigen Meeren, aus dem Tor dem Silberschweren, lass ich raus mit Gebraus, geb ich frei, Brüder drei. Sturm, du Ältester der Brüder, fache an das Feuer wieder. Frost, der zweite der drei Brüder, einen Silberkessel schmied er, drin der Frühling Säfte braue und der Sommer Harze paue. Und als letzten rufe ich hell dich, o Schneesturm, komme schnell! Schneller, Schneesturm, brause, fege und verschütte Weg und Stege, dass kein Fuß, kein Reitersmann in den Wald gelangen kann.